Oh, drei Leut. Boah, du Wahnsinniger. Zack, da vorbei. Okay, da kommt noch wer. Hey, da fahrt a Humvee auf dem Airfield. Was? A Fetter mit einer Waffe oben drauf. Okay, können wir das ganz schnell machen. Naja, den werden wir nix ausrichten können gegen den. Aber wenn wer aussteigt, zu mir. Ich renn einmal da zum Waldrand. Ich hab ihn immer noch nicht gesehen, leider. Ja, komm einfach mit. Wo bist denn du? Der fahrt grad auf. Ah, da auf hier rennst du, okay. Ja, fahrt eh grad auf, das ist eh nicht grad die beste Position da. Wir haben verloren. Das ist weiter viere. Siehst, ich hab noch gleich gar nicht gesehen. Weißt du, was ich mach? Ganz unkonventionell. Na, oder Vollgas konventionell. Ich geh in das nicht fertige Gebäude, geh aufs Dachl. Ich glaub, da komm ich mit. Ja. Grad richtig Bock drauf. Drei Leut, das heißt zwei andere. Ja, schon die ganze Zeit, ja. Ja, ich wollt's nur noch mal für mich selber. Für die Zuhörer. Für die Zuhörer. So, hey, Heli kommt. Ja, die Festung. Na, Festung. Heli. Ah, shit. Hey, da ist wer angesprungen. Da ist wer angesprungen. Ja, dort hinten. Zwei Leut. Fuck, sechs Leut. Okay. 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 Sollen wir die anballern? Erst wenn sie unten sind. Möcht ich mich nicht gleich verroten, weißt? Ich verrot mich. Super. Schau mal dort hin, wo ich hinschau. Drei Leut kommen da nochmal. Holy shit. Oh Gott, was geht da ab? Oh Gott, was geht da grad ab? Ey, da schießt jetzt mal den Einhammerer. Was, jetzt schon? Ja. Oh mein Gott. Ich geh da mal woanders hin. Einen hab ich. Fuck, ich hab die aus dem... Ah, dort hinten sind sie. Das sind ja lauter Fresh Spawns. Ja. Was soll denn der Schmarrn? Alter, ist das ein Battle. Alter, da hinten rennen voll viele Leute rum. Ja, ja. I know. Boah. Können wir doch jetzt dann mit Sicherheit da auf. Alter Schwede, was geht da grad ab? Was geht da grad ab? Genau. Ah, da steht einer. Oh Gott. Was geht da grad ab? Auf einmal neun Leut waren's grad. Schießt du grad? Oh, nein, irgendwer hat da grad hergeschossen. Ja. Ich war das nicht, der hergeschossen hat. Ja, ich verpiss mich da, das ist ja furchtbar. Ja, ich verpiss mich da. Oh Gott. Oh Gott, geht's da grad zu. Bist du deppert. Geh jetzt ein Stockwerk tiefer. Ja, genau da. Ja. Das ist grad gut. Holy shit, ey, was machen denn die? Da hinten rennen sie. Ja, da vorne sind auch drei angesprungen. Gott, ja, ja. Thanks for the ride, plane guy. Voll geil. Acht Leute vor mir. Was aus dem Nichts. Das ist gut. Da vorne rennt einer übers Airfield. Nein, das ist ein Zombie. Ah, nein, das ist ein Zombie. Wo rennt der hin? Ah, der Plane nach wahrscheinlich. Ah ja, das kann sein. Die anderen sind noch im Wald, müssen wir aufpassen. Ja, die werden sich da vorne ausstatten bei der... Bei den Baracken. Das ist grad absurd. Vielleicht kommen wir wieder in so ein Szenario rein, hey. So typisch, ja. Oh mein Gott. Sehr gut. Den ganzen Schwung von Leut. Alter! Jesus Christ! Wer war das? Ja, ich nicht. Und bin tot. Nein, tot nicht, aber bewusstlos. Ich hab gehört, wie's eingeschlagen hat. Ich hab keine Ahnung, wo das hergekommen ist. Ich muss da jetzt. Kann ich dir helfen? Nein, ah, du kriegst. Okay, passt. Sechs. Holy shit. Jetzt kommen da auch noch Zombies. Mein Gott, ich brauch die Magazine. Boah, warst du das? Nein. Da hat's ein bissel bei dir eingeschlagen. Boah, shit! Grad voll bei mir eingeschlagen. Woher kommt denn das? Ich weiß nicht. Ich weiß nicht, Harry. Boah, war der knapp. Da bin ich anscheinend grad einigermaßen sicher. Also da unten sind Zombies, da sind sicher auch da am Anfang vom Airfield, wo die eine Baracken ist. Da rennt jetzt auch ein Zombie. Ah ja, genau. Also da hinten bei dem Häusl ist, glaub ich, irgendwo einer. Ja, da rennt einer. Da rennt ein Vierer. Zwei Leute. Okay. Holy shit. Ja, ich seh's. Boah! Schießt du? Ja. Einen hab ich. Oder? Ich hab keine Painkillers gehabt. Das war ein bissel eine Scheiß. Schießt du? Ja. Weil einer hat sich nur mehr da bewegt gehabt, aber nein, ich glaub, der ist schon hier jetzt. Die rennen ziemlich zu uns her da jetzt. Hast du beide erwischt? Nein. Nein, Mann. Fuck, wo ist denn der zweite? Der zweite, der ist in unsere Richtung gerannt. Ja, der wird jetzt aufgekommen wahrscheinlich. Ja. Alter Schwede, was geht da ab? Was geht da ab? Jetzt sind es nur noch vier Leute. Wo ist der Penner? Am liebsten da jetzt Granaten runterhauen, hab ich eine? Nein. Ja, mach das. Hab ich nicht. Ich kann das Satchel Charge legen, falls wer raufkommt, dass wir uns umbringen. Ich glaub, ich schmeiß eine Granate. Ich schau schnell, ob ich eine hab. Ah, fuck, ich hab auch keine. Das warst du? Oh, mir hat wer abballert. Oh, shit. Wo bist denn du? Wo warst denn du? Ganz oben. Ah, du bist ganz oben. Boah. Das gibt's ja nicht. Wer gibt denn da so Gas bei dir? Ich hör's nur einschlagen, ich hör's gar nicht schießen. Tschiu, tschiu, tschiu. Das warst du mit dem Rucksack, oder? Ja, das war ich. Ist das lustig. Alter Schwede, da geht der Punk. Der Punk. Der Punk geht ab. Der Punkrock ist da daheim. Alter Schwede. Boah! Schießen die auf die? Nein, ich bin mir auch nicht so ganz sicher. Ah, da ist er. Ich hab einen. Sehr gut. Aus dem Fenster hat er geschossen. Sehr gut. Der Smokey. Super. Boah! Wer ist das? Ich. Mann. Schreckt mich nicht so. Ja, da drüben vor der Humvee. Und Festung kommt auch grad. Boah, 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 boah. Da steht einer vor mir. Wo? Da. Unten. Nein, herum. Der hat sich aufgeschlichen, der Drecksack. Ich komm und hilf dir. Shit. Bist auf der zweiten Ebene, oder? Also. Shit! Wir stehen 5 Meter gegenüber. Na! Welcher bist denn du? Jawohl, ich hab ihn. Jawohl, ich hab auch auf ihn ballert. Merci. Ja, der ist wieder, der ist da reingekommen. Oh shit. Ja, ich hab fast kein Blut mehr. Ja, warte, ich geb dir einen Bloodbag. Komm, geh mit mir auf. Ja, warte. Komm, lauf. Wie ist denn der da raufgekommen? Ich brauch einen Bloodbag. Ja, komm auf. Danke. Bitte. Da unten rennt einer. Nein, das war ein Vogel. Sind da wieder einmal mit dem Fallschirm runtergehupft, oder nicht? Ja, dort hinten kommt wieder der gepanzerte Humvee, links hinten. Hat er sich grad im Wald Ja, ja. verschanzt. Die werden gleich aussteigen. Ich glaube eher, dass da wer von unten jetzt dann kommt. Ja, das mag eh sein. Ich würd sagen, wir verpissen uns da, wir haben eh schon Glück herausgefordert, wie blöd. Jetzt kommt der schon wieder. Ja, das heißt, da sind Leute abgesprungen. Schau hier. Ja, ich hab's gesehen. Die Signaldinger wegen uns. Drecksack. Oh shit. Boah. Boah, wo bist du hier? Da liegt er. Boah, au. Der hat da eine Mitte. Knochenbrochen. Ja. Au. Schnell, hol dir Morphin. Ich glaab, ich hab kans. Das nimm ich aa nimmer mit. Nein, ich hab kans. Ich hab ans. Bitte. Wo soll ich hin? Geben wir's einfach. Take it. Danke, Harry, danke. Bitte, danke, bitte. Harry, danke. Ja, verpissen wir uns. Ja. Da is. Boah. Geh, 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 geh. Da kommt doch bestimmt wer. Ja, wart, ich leg da noch schnell a Satchel Charge her. In den Wald raus, oder? Ja, einfach weg. Ja. Sin wir jetzt schon unten, ja. Und run! Go! Und Satchel Charge. Oh Gott, da geht's raus, da geht's raus. Nur schnell weg. Schnell in den Wald rauf. Oh Gott. Wenn wir das überleben, hey. Das is ja unglaublich. Fünf Leut in der Nähe. Immer noch, ja. Ja, immer noch. Vor allem waren's neun. Auf einmal springen sie. Ja. Boah, das hab ich noch nie gesehen. Das is irre. Sollen wir mit dem Heli flüchten da? Stimmt, da steht der Heli. Ja, das is bestimmt a Falle. Ja, is vorher schon da gestanden. Ach so, den hab ich vorher nicht gesehen. Da unten rennt wer, da unten rennt wer, da unten rennt wer. Bei der Mauer. Ah, da, ja, ja, seh ich noch. Er muss sich erst beruhigen, er muss sich erst beruhigen, der rennt eh da vire. So, jetzt darf er nur nicht reinrennen. Shit. Ich schieß. Ja, jetzt is er drin. Shit, jetzt is er drin, ja. Ja, aber er sitzt bei dem Baum. Ah, ich hab ihm eine mitgegeben, aber er lebt noch. Ja, verpissen wir uns. Gott. Herrlich. So, schauen wir, ob der Heli geht. Position auch noch herkommt. Nein, is im Arsch. Ja, und weg. Und weg. Mit dem Rad.